Wenn tiefe Schwermut meine Seele wieget, von August von Platen, gelesen für LibriVox.org von Rolf Kaiser, Bochum, Deutschland, Januar 2009. Wenn tiefe Schwermut meine Seele wieget, mag's um die Buden am Rialto flittern. Um nicht den Geist im Tande zu zersplittern, such ich die Stille, die den Tag besieget. Dann blick ich oft an Brücken angeschmieget, in öde Wellen, die nur leise zittern, wo über Mauern, welche halb verwittern, ein wilder Lorbeerbusch die Zweige bieget. Und wann ich, stehend auf versteinten Pfählen, den Blick hinaus ins dunkle Meer verliere, dem fürder keine Dogen sich vermählen, dann stört mich kaum im schweigenden Reviere herschallend aus entlegenen Kanälen von Zeit zu Zeit ein Ruf der Gondoliere. Ende von Wenn tiefe Schwermut meine Seele wieget. Diese Aufnahme ist in der Public Domain.